Hallöle zusammen, wir sind in Montenegro, seit ein paar Tagen schon. Jetzt haben wir uns endlich dazu entschlossen, in die Berge zu fahren. Also wir sind nicht früher dazu gekommen. Wir sind jetzt hier mit den Jungs unterwegs, das heißt mit meinem Sohn Ermin, Netschko, Adis, Ado, der Roberto ist auch mit dabei. Ich zeige euch die gleich mal eben. Ich drehe euch mal eben um. Moment. So. Wir sind jetzt hier an einem schönen Rastplatz auf, keine Ahnung, 1000 Meter oder was, oder mehr sogar noch. Und wir sind jetzt auf dem Weg nach Visitorsko jezero. Ich zeige euch mal eben einmal, wie es hier aussieht. Machen wir einen kleinen Schwenk. Ich hoffe, das kann man auf dem Video auch so einigermaßen sehen. Ja, Pajero ist auch wieder mit dabei. Geht es jetzt für uns gleich weiter. Wir machen hier eine kleine Pause, ein bisschen was trinken und alles. Getränke schon mal kalt gelegt. Beste Kühlung ever, die es gibt. So. Jetzt gibt es einen kleinen Schluck Alkohol und dann geht es weiter, Leute. Bis gleich. Wir sind jetzt auf ungefähr 1800 Metern und werden jetzt hier unseren Tag und wahrscheinlich auch einen Abend verbringen. Die Jungs, die fahren jetzt unser Gerät, das heißt das Auto und das Quad hier rüber. Und wir haben oben gefragt, da oben in der Hütte, da waren Leute, ob das ein Problem ist, wenn wir uns hier hinsetzen. Beziehungsweise, Moment, ich drehe euch gleich mal rum. Da vorne setzen wir uns jetzt hin und machen es uns bequem. Da kommt der Netschko gleich mit dem Auto. Aber richtig schön hier, Leute. Wie gesagt, 1800 Meter. Sehr schöne kleine Hütten. Fertig, wollte ich gesehen. So, jetzt wird hier ein bisschen was gegrillt. Netschko hat hier unseren Grill schon aufgebaut. Hat er wohl. Genau, das macht er ganz gut. Ich habe hier vorne die Kocher aufgebaut, da sind ein paar Würstchen drin. Die Brust war jetzt. Wird gleich schön mit dem Blick hier gegessen. Da bin ich wieder. Wir haben jetzt unten gegessen, getrunken und alles drum und dran. Gegrillt. Jetzt haben Netschko und ich uns auf den Weg gemacht Richtung Visitor. Das ist unser Hausberg, einer der höchsten Berge hier oben. 2240 oder 30 Meter. Das kennt ihr noch aus den letzten Videos von mir. Und ja, wir gehen jetzt mal ein bisschen darüber. Den Gipfel werden wir heute nicht mehr besteigen. Aber schaut es euch an. Es kommen gleich mit Sicherheit noch ein paar Aufnahmen von Plav und so, vom See. Bis gleich.
So, ich habe mich jetzt mit Netschko mal hier hingesetzt, eine halbe, dreiviertel Stunde. Haben hier über Gott und die Welt gesprochen. Das hat richtig, richtig Spaß gemacht wieder. Und das Schöne ist, man hört hier oben einfach gar nichts. Ey. Es ist jetzt nur der Wind und alles, aber das ist jetzt Natur. Alles andere hört man nicht. Kann ich nur jedem empfehlen. Ey. Das macht was mit einem, glaube ich. Wir machen uns jetzt langsam auf den Weg wieder zurück zu den Jungs. Und ja, ob noch ein Video kommt oder was, also ob noch Aufnahmen von heute kommen, weiß ich nicht. Wenn ja, genießt es. Bis denn. So, von diesem Platz aus hat der Herr Johann Zwietsch den Gletscher von Visitor kartiert. 1913, ich weiß nicht, ob man sieht. Ich gehe da gleich nochmal näher dran. Ich bin jetzt mal hier hochgestachelt. So, ihr könnt das nochmal nachlesen. Ich wusste gar nicht, dass es hier mal einen Gletscher gab oder so. Aber wie Netschko schon sagt, von hier oben sieht man einiges. Ein super Blick. Die ganzen Steine zeigen auch alle in eine Richtung. Wir sind wieder unten bei den Jungs. Die machen sich da einen schönen Tag. Sind jetzt hier vorne auf so ein, ja, weiß nicht, auf was Felsenartiges draufgestiegen und genießen hier unseren schönen Ausblick. Auf der Seite, Moment, da unten, da hinten hinter, ist dann irgendwo Bluff. Sehr schön. So, Leute. Sie haben mich ins Gesicht gefilmt. Das dürfen Sie nicht. Wir sind jetzt hier in den letzten Zügen unseres Aufenthalts hier oben. Haben jetzt Lagerfeuer gemacht. Das gibt eine schöne Wärme. Also wie auch erwartet ist es hier auf 1800 Metern direkt kalt, sobald die Sonne hinter dem Berg runtergeht. Deswegen, also jetzt machen wir uns so ein bisschen gemütlich hier. Das Feuer gibt auch eine sehr gute, schöne Wärme ab. Es riecht auch schön, das knistert schön. Wie gesagt, das soll es auch dann noch für heute gewesen sein. Macht der Dude. Bis zum nächsten Video.